Torx-Geschichte und Imbus nur bei Kühlern. Okay, Eichenschmied. Ihr kennt mit den Sachen in... Hallo Schilditz. Ihr kennt die Sachen eigentlich immer nur also nicht in Verbindung mit PCs. Also da war ich jetzt doch kurz erstaunt. Vielleicht war die ja vom Möbelbau übrig und habt die einfach da reingeschoben. Hat gepasst, hat es keine andere mehr. Genau, hatte keine andere. Ja. Sei willkommen, Schilditz. Und ja, manche Sachen muss man diebstahlsicher verschrauben. So, dann würde ich sagen, alte Board weg. Was hast denn du hier eigentlich für ein Ryzen drauf? Ja, ein 2700er X. Mit X? Das ist nicht zu erkennen? Moment. Das ist schwierig. Nee, ich glaube, das erkennt man nicht. Brauchen wir Waschbenzin? Ist ein 2700X. So, was wir jetzt hier noch vom alten Board abbauen. Guck mal, da kommen gleich die Anfragen zu verkaufen mit Board. Ja, sehr gern. Warte mal, was wir noch ausbauen müssen, ist das Bricket. Zu Hause die Schachtel für das Board. Ich? Ja. Ja, also German Dog, sehr gern. Das System hat weiterhin einwandfrei funktioniert, also es war nicht kaputt oder so. Es ist wirklich einfach nur aus Upgrade-Gründen, dass wir hier was Neues verbauen. Aber technisch ist das Ding einwandfrei. Dann würde ich sagen, lasse ich die CPU gleich mal drin und German Dog, wenn ihr da irgendwie ins Gespräch kommen wollt, schickt mir doch mal bitte über meinen Discord deine Nummer oder ne, dann kann ich die ja weitergeben und dann könnt ihr euch miteinander austauschen. Ja, sehr gern, wie du halt magst. Also steht natürlich zum Verkauf, klar, brauche ich nicht mehr. Wird gemacht? Super. Dann könnt ihr euch dort einig werden. So. Da würde ich sagen, bauen wir direkt auf der Schachtel auf der Folie. Ne? Ja. So, ich hole mal noch die Slotblende raus. Ist auf dem neuen Slotblende dabei? Ja. Oder ist die fest installiert? Das ist der Weiche. Ha! Mega. Fest installierte Slotblenden, ich liebe es. Aufkleber, Kabel. Nur wenn du das bei dir dran haben willst. Ansonsten nehmen wir die Kabel, die da sind. Hab ich. So, ich stecke mir mal einmal den Stöpsel mal rein, damit man mal so ein bisschen, damit man abhören kann, wie es vom Sound her ist. Aber es hört sich alles ganz gut an. So. Sehr schick. Guck mal, wenn du die Folie dort abnimmst, dann ist es nicht mehr neu. Zack, nicht mehr neu. Ei.
Hast gestern deine alte GPU online gestellt? Mit EK Wasserblock? Na, ich drück dir die Daumen, dass es mit dem Verkauf klappt. Wir haben sogar. Ja. Sehr schön. Sehr cool. So, als allererstes das ab. Weil das brauchen wir nicht. Wir hatten auch ein bisschen hin und her überlegt, oder ja, du hattest hin und her überlegt, ne, inwieweit wir, oder du für dich auch noch einen höheren Chipsatz nimmst. Aber eigentlich B550 ist so bei AMD-Boards, finde ich persönlich auch preis-leistungstechnisch so der Sweet Spot, wie du immer so schön heißt. Ja, ich denke auch. Also das reicht wirklich eigentlich vollkommen aus. Also ich bin jetzt kein Übertakter und brauche halt keinen höheren Chipsatz, der Übertakten möglich macht. Dafür 150 € ist vernünftig. Klar, es gibt günstigere Boards, es gibt auch teurere Boards, aber ich denke, so für den normalen Eingebrauch. Also ich hatte halt die Notwendigkeit, dass halt zwei SSDs drauf Platz haben und ausreichend SATA-Anschlüsse da vorhanden sind und das bietet das Ding einfach und deswegen, ja, ich denke schon, gehen wird. Genau, das denken wir auch und dann fangen wir jetzt in umgekehrter Reihenfolge an. Was ist denn das lustig? Ja, wir haben hier lustige Pads. Halten wir mal eine Kamera. Die sind für die M2s. Müssen wir mal gucken. For use single-sided M2. Die ist schon mal nur auf einer Seite bestückt. Also können wir die auf die Rückseite wahrscheinlich kleben, damit der Abstand passt. Haben wir hier auch. Aber nur, naja. Kriegen wir hin. Kriegen wir hin. Genau, richtig. Schild jetzt heute Abend Uno. Nee. Höchstwahrscheinlich nicht. Warte mal, was wir machen können. Ich habe irgendwo einen Blasebalg. Den suche ich mal ganz fix raus. Genau. Weil das machen wir nämlich hier auch nebenbei. Immer so ein paar Sachen müssen ja auch mal noch von Staub befreit werden. Deswegen suche ich mal ganz fix meinen Blasebalg. Und dann Balkon und da können wir euch leider nicht mitnehmen. Es lohnt sich immer von der Fotografie das eine oder andere zu Hause zu haben, ne? Man braucht es auch für einen PC. So, ich mache mal in der Zwischenzeit weiter. Geht dann alles ins Auto. Aha. Achso, du meinst die Ausreden, Sebi, wegen dem Mitnehmen? Ja, das wäre noch eine coole Nummer, auch das dann einzubinden in den Stream. Noch so ein Telefon. Ja, ich denke mal drüber nach. Ich habe ja das eine oder andere Telefon hier rumliegen, was aktuell nicht genutzt wird. Vielleicht krieg's noch mit eingebunden. Für die nächsten Streams ist es dann mit dabei. Mal gucken. Mal gucken. Habe ja aktuell Webcam über WLAN, ja. Wäre eine Option. Und Germandoc, du hast natürlich recht. Es muss nicht immer teuer sein. Funktionieren muss es und dann passt es schon. Genau, und es muss halt eben genau den Ansprüchen entsprechen oder die Sachen, die man wirklich braucht. Genau. Könnte sogar ein, zwei Sachen jetzt bei dem NAS, was ich aktuell noch teste, eine Woche habe ich noch Zeit dafür. Ich werde euch das nachher auch noch vorstellen hier im Stream. Ist so geplant, wenn wir den PC fertig haben und dann, dass wir dann nochmal kurz uns das NAS angucken, so wie das aktuell ist. Ich hatte da nämlich versprochen, ein Unboxing-Video zu machen, aber das werden wir, aus einem Unboxing werden wir so ein kleines Vorstellungsvideo machen. Mal gucken. So.
Dann fangen wir mal mit den SSDs an. Dann sind die auch gleich wieder weg. Und dann haben wir das schon installiert. Obwohl, Moment. Wir haben ja hier schon mit was anderem angefangen, dann bleiben wir auch dabei. Backplate weg. Und dann die Sachen wieder. Nur blöd, dass die M2 SATA-Steckplätze blockieren. Achso, meinst wegen dem. Ja, ja, müssen wir gucken. Sollte eigentlich bei dem Boot nicht sein, das haben wir glaube ich geguckt, dass quasi Ja. nicht der M2 einen SATA-Platz blockiert. Aber du hattest ja auch bei dem alten einen frei. Ne, von daher. Das ist mit irgendwie den komischer. 6. Ich glaube, es ist immer der zweite SATA-Platz, der da Genau. blockiert wird davon, aber kann alles funktioniert. Ich brauche wahrscheinlich auch jetzt nicht mehr alle Festplatten, die ich da drin habe. Also, vielleicht kann ich auch welche weglassen. Theoretisch. Die habe ich schon drauf. Das ist für. Wahrscheinlich für die M2, wenn du die jetzt ohne. Genau, richtig. So. Dann haben wir das schon mal vorkonfiguriert. Für den Lüfter ist schon wieder alles bereit. Für den Block. Ist das noch der Brocken 2 oder ist das noch schon der Brocken 3? Weißt du das? Nee. Wir gucken mal. Nicht zu erkennen. Achso, warte mal, wenn du ihn schon mal in der Hand hast. Wärmeleitpaste immer abwischen, die alte. Wenn sie so noch runtergeht, ist alles gut. Ansonsten, genau. Für das Board gibt es ein neues UEFI. Pre-testen. Wir müssen erstmal jetzt zusammenbauen und kicken, dass wir den Rechner wieder an Start kriegen und dann können wir mal gucken. Na, wir machen nachher nämlich auch einmal eine geplante Pause, bauen um. Dann stellen wir den Rechner so hin, dass wir hier auf dem Monitor gemeinsam gucken können und dann schauen wir mal. So war der Plan. Ja, aber zwischendurch, bevor wir nämlich umbauen, machen wir einmal kurz die Vorstellung von dem NAS. Gucken uns an, was da alles mit drin war, bevor wir dann das Setup umbauen. No? CPU noch nicht. Obwohl, eigentlich können wir sowas. Kann man schon einbauen. Wir können schon Hochzeit feiern. Kannst du ja schon mal auspacken. Die Systemplatte dann. Ja. Nicht dieses Unboxing-Messer. Das Unboxing-Messer. Fake? Ich habe nur eine Schachtel Pappe gekauft. Du hast nur Pappe gekauft? Hör auf. Nur Pappe? Gibt nur Pappe. 5800, das ist nur Pappe. Nee, da ist er. Das gute Stück. Mal einmal in die Kamera halten. Herrlich. Das ist ein gutes Stück Technik. Den Preis ziemlich billig verpackt.
German-Dock, du suchst noch nach einem passenden NAS. Ich könnte eins empfehlen, aber da sind wir mit den Platten, die drin sind, bei knapp 850 €. Also nicht wirklich günstig. Also, naja, kommt drauf an. Kommt drauf an, was es leisten soll. Ne? Also was Genau. welchen Sicherheitsfaktor oder welchen Rate-Level du fahren willst. Ich habe zu Hause ein altes 1512 Plus, da passen 6 Platten rein. Da kann ich natürlich größere Rate-Konfigurationen fahren. Die ist natürlich dann auch teurer, wenn man dann entsprechende Rate-Konfigurationen bauen will mit den vielen Festplatten. Aber theoretisch, ich sag mal so, für den Heimanwender reicht eigentlich so ein 2 oder 3 Bay NAS vollkommen aus. 2080, ne? Nee, wie heißen sie? 2280? 2280. Da schrauben wir das jetzt hier gleich rein. Und die kommen wahrscheinlich, also entweder da noch mit drauf, obwohl ja da die Brocken stehen, also versteht nicht anders. Ja, genau. Die alten Schrauben machen wir mal in das alte Mainboard drin dann, weil wir jetzt hier die neuen nehmen. Ja. Ich liebe es, wenn es gut eingepackt ist. Mit 4 Festplatten und 2 M2 Steckplätzen über LAN. Da sind wir aber preislich und noch mal ganz woanders, ne? Gerade mit den M2, ja. Also ich glaube, das NAS so an sich gar nicht mal, aber dann die Platten, ne? Also je nachdem. Ach, wir produzieren heute wieder hier ein bisschen Müll. Und wie heißt es immer so schön, nach Fest kommt kaputt, deswegen machen wir im PC immer nur alles handfest. Also ich hatte in meinem alten NAS von Synology die Western Digital Red 3 Terabyte, die haben wirklich, ich würde jetzt sagen, 12 Jahre, 13 Jahre gehalten ohne Probleme und jetzt ist mal eine ausgefallen. Die habe ich jetzt getauscht und jetzt brennt es wieder. Also es ist wirklich immer zu empfehlen für so ein NAS die entsprechenden Platten dafür zu holen, die für einen dauerhaften Betrieb ausgelegt sind. Also die wirklich genau dafür gemacht sind, dass sie eben nicht ständig ein- und ausgeschaltet werden und damit bin ich bisher immer ziemlich gut gefahren und ja. Wobei es inzwischen wahrscheinlich auch von Seagate, diese Iron Wolf Platten oder wie die heißen, auch sehr gut sein sollen. Also, aber ich habe mit den Western Digital Red Platten immer gute Erfahrungen gemacht und kann die eigentlich empfehlen. In meinem NAS, was ich gerade hier teste, sind direkt Platten von Synology dabei, die in Kooperation, ich hoffe, ich sage jetzt nicht falsche, Toshiba entwickelt worden sind und ja, finde die eigentlich echt entspannt. Und das NAS ist echt leise. Ja. Leise ist meins auf jeden Fall auch. Also, nutzt eigentlich nicht, wenn es an ist. Was denn? Ja, da kommen jeweils noch die Sticker drauf. Dann haben wir Kontakt. So, müssen Sie denn hier Kontakt haben? Deswegen können sie so schrauben und dann ist gut. Ist dein Rechner. Ich baue nur. Gab's vorher nicht. Gab's vorher nicht, brauchen wir jetzt nicht. Müssen wir nur aufpassen, nicht, dass jetzt hier einer von den Hartungs reinguckt. Ja, nicht, dass die sagen, hier muss runter. So, 2x4 Terabyte Red und 1x3 Terabyte Purple. Und einmal 8 Terabyte Iron Wolf. Sebi, in welcher Konfiguration hast du denn das dann zu laufen? Bist du der Bau- und Beratungssklave? Nein,
Muss ich hier betonen, ist er, weiß Gott nicht, aber ich überlasse gern die Sachen, womit sich Leute auskennen, gern den Profis. Und da ist einfach mal Stefan der Profi schlechthin. Ich helfe ihm dann eher bei anderen Sachen. Genau, weil ihr seht ja durchaus ein paar Umbauten am Kanal, aber ein paar Sachen sind noch nicht umgebaut. Und da habe ich keinen Plan von, weil mir auch das Programm fehlt. Also das Overlay habe ich zwar angepasst und überarbeitet, aber sämtliche Alerts, die ich habe, die sind noch in dem alten Stil. Und da mir so ein Programm wie zum Beispiel After Effects fehlt, kann ich da überhaupt nichts dran machen. Aber du kannst was dran machen. Ja, da komme ich wieder ins Spiel. Weil du machst es nämlich auch beruflich, ne? Was machst du beruflich? Kannst du ja mal erzählen. Ja, die eierlegende Wollmilchsau, sozusagen Grafik und Design und Programmierung, alles aus einer Hand für meine Kunden. Also selbstständig seit 2002, also kann halt alles so ein bisschen bedienen, halt nur keine Rechnung zusammenbauen, wie man sieht. Dafür hast du ja mich. Ja genau, dafür habe ich dann den Beratungs- und Bauskram. Jetzt hab ich einen Namen weg, ne? So, die 8 Terabyte im guten NAS und die 4 Terabyte im Backup. Chipsatz drin. Ja, genau. Chipsatz und für den Chipsatz noch ein Kühler oben drauf, damit der Chipsatz gekühlt wird, also die Kondensatoren und so weiter darunter. Hier hast du auf dem Board den Soundchip. Und hier oben sind Spannungswandler, oder die Spannungswandler drauf, die letztendlich dann auch die CPU versorgen. Hier an der Seite auch und hier die komplette, also als fester Block, mittlerweile auch mit Kühlkörpern versehen, damit im Prinzip auch alles ein bisschen besser abgeführt wird. Hier noch Folie kann ab. Dann entsprechend die Anschlüsse und Kühlung oder der Spannungswandler für CPU und für Board. So, hast du das Buch mit ausgepackt? Nee, war. Aber eigentlich sind das immer die gleichen. 1 und 3, halt immer für Dual-Channel-Betrieb, ne? Genau. Ach, die sind fest? Verrückt. Crazy. Eine Seite ist fest. So, und dann haben wir hier noch die Pads vernünftig abgeklebt. Das machen wir jetzt natürlich ab, damit auch Kühlwirkung überhaupt entsteht. Jetzt Folie ab und dann ist es nicht mehr feucht. Gottes Willen. Aber ist das nicht? Ja, klebt ein bisschen. Was ist das denn kleben? Damit es schön die Verbindung aufbaut. Ja, und wenn ich es dann abmache, dann klebt diese M2 an dem Kühlkörper fest und ich krieg sie nicht mehr ab. Da kann ich dich beruhigen, das hatte ich schon mal einen Wechsel. Alles gut. Es klebt dann so wie Scheiße an der Wolldecke, wie man so schön sagt. Und jetzt so offiziell sagen. Wird bestimmt weggepiept von Twitch. Ja, wird weggepiept. Und kaputt, deswegen machen wir das, dass es passt. Hallo PM1508, also wir verbauen hier gerade, du hast wahrscheinlich gerade das reingeschaltet, willkommen. Wir verbauen hier gerade einen neuen Ryzen 5800X auf einem neuen Mainboard von Asus, ROG Strix B550. 50F, genau. Und ja, das ist das, was wir hier gerade so machen. Sozusagen einfach nur CPU und Mainboard-Tausch
das alte Mainboard war ein MSI, soweit ich weiß nicht ganz genau. Und ein Ryzen 2700X, also sozusagen einfach nur ein kleines Hardware-Upgrade. Die anderen Komponenten belassen wir so, wie sie sind. Also M2s, Grafikkarte, eine alte 1080 bleibt erstmal so, wie es ist. Ja, genau. Ja, wir hätten natürlich jetzt auch alles verbauen können ohne Kühlkörper, aber wenn sie schon mal da sind. Ja, ich halte es auch für übertrieben, ehrlich gesagt. Also ich kenne auch keine M2, die einen Kühlkörper braucht. Aber wenn sie dabei sind, schrauben wir sie halt drauf. Schau mal an den Blick. Sicher, Sebi? Sicher ist sicher, falls sie heiß laufen? Wassergekühlte? Stimmt. Und es gibt auch ganz viele mit ganz viel RGB, da macht aber der Wasserkühlblock keinen Sinn mehr. Naja, ich habe mir jetzt eine externe NVMe oder M2 oder wie man schön sagt, bestellt bei Kickstarter oder Indiegogo von Gigadrive. Die hat einen Durchsatz von 2800 Megabyte pro Sekunde. Oh, die will Kühlung. Und die hat natürlich auch, die ist verbaut in einem Gehäuse und die hat natürlich auch eine richtige Kühlung drin, weil bei dem Durchsatz, das ist eher so dann für Videobearbeitung gedacht oder Musik, weil der Durchsatz nicht schnell genug sein kann. Ja, das kann schon sinnvoll sein. Worum geht das Ding rein? Von der Ecke. Also Ecke auf Ecke, ne? Ecke auf Ecke. Ich würde sagen, die Ecke ist da. Und Sie selber nochmal gucken. Den lassen wir jetzt natürlich nicht fallen. Genau, naja, aber eine ist nur genau die goldene und die ist hier am Board hat die auch nur an der Stelle diese Dreieck. Und die anderen Seiten nämlich nicht. Genau, und so passt er dann nämlich auch nur auf. Ich sage, der passt ja auch nicht. Genau, der passt auch nur in eine Richtung. Und wenn ihr sowas baut, ich gucke mal, ob es in der Kamera sichtbar wird. Scharf stellen. Dann ist immer eine Ecke, wo so ein goldenes Dreieck ist. Und wenn ihr dann nämlich im Slot schaut, dann habt ihr nämlich auch im Slot nur an einer Stelle genau dasselbe Dreieck gekennzeichnet. Und dann wisst ihr, da muss Ecke auf Ecke. Ja. Schnelle werden nicht warm. Der hat doch mal schön eingerastet. Und zur Not, wenn ihr das so macht wie wir, dann habt ihr immer noch mal eine Möglichkeit. Ihr nehmt euch nämlich einfach mal das alte Board. Der Leserichtung des Genau. ist immer Das ist nämlich immer das Gleiche. Also wenn ihr das Board so vor euch habt, dann müsst ihr Ryzen lesen können und dann baut ihr den entsprechend auch richtig ein. Na, also immer gucken, Anschlüsse zu euch und dann müsst ihr Ryzen lesen können und dann baut ihr ihn richtig ein. Welche Kühlpaste nutzen wir? Da haben wir extra nochmal ganz frische gekauft. Also MX5, ganz normal. Diesen, Standard. Die wird's tun. Ich habe auf meinen Rechnern, ich nutze die MX4 und bin eigentlich sehr zufrieden damit. Jetzt kommt der Moment, wo der Frosch ins berühmte Wasser hüpft, ne? Das knackt oder das knackt nicht? Sehr schön. Kein Knacken, kein Nix, kein gar nichts. So, und jetzt kommt die große Frage aller Fragen. Und da mal die Frage, oder vorher die Frage an euch. Die ist bei Roman immer so lecker. Keine Roseanne.
Meinst du mit Roseanne, dass er öfter mal Sachen noch abdeckt mit Nagellack? Das macht er ja öfter mal, dass er Sachen ringsum abdeckt mit Nagellack, insbesondere wenn er auch Grafikkarten genau, in rosa. Na, wahrscheinlich hat seine Freundin keine andere Farbe. Thermal Grizzly, ganz gern. Okay. Und seid ihr eher die Freunde des, ich mache einen Punkt in der Mitte, oder verteilt ihr überall, oder sagt ihr, ihr seid diejenigen, die bei der Wärmeleitpaste eher das X machen? Und in der Zwischenzeit, wo ihr euch daran erinnert, wie Klecks in der Mitte fertig. Denke ich auch. Ja, ich hole mir mal kurz was zu trinken. Ich habe letztens meinen alten Mac Pro umgerüstet von 2009 und da habe ich auch 2 CPUs getauscht und da einfach nur Klecks in die Mitte. Ich denke, das ist das Gängigste. Und jetzt kann man ja den Klecks riesengroß machen. Überall mit dem Spachtel. Genau, das ist auch eigentlich das, was ich sonst mache. Ich mache den berühmten Pups in der Mitte und verteile dann. Aber jetzt machen wir mal die Erbse in die Mitte. Weil ich glaube, so wie das aussah hier, war das auch schön mit dem Spachtel verteilt.